Also ich hab mir das mit der Landespolitik anders vorgestellt. Net, dass der Söder das Herzipoppelein is und ich bei der Energiewende die Drecksarbeit machen darf. Radio- und Fernsehtechnikerin. Radio- und Fernsehtechnikerin. Und da bin ich bald daheim. Und da bin ich bald daheim. Originelle Menschen. Bin i net daheim. Bin die Angela. Und do bin i net daheim. Da bin ich bald daheim. Da bin ich bald daheim. Angela, Angela. Und do bin i net daheim. Da bin ich bald daheim. Bayern is für mich ein Land, das alles hat. Keinen Regenten mehr. Ich bin der Ludwig. Und da bin ich daheim. Ich bin die Angela. Und do bin i net daheim. Und da bin ich bald daheim. Wo brennt? Ich bin die Angela. Und do bin i net daheim. Keinen Regenten mehr. Ich bin der Ludwig. Und da bin ich daheim. Zwischen Gamsbart und Lederhose. Ich bin der Kanzler der Einheit. Wo ich daheim bin, geht's Sie einen Scheißdreck an. Philipp, that's ridiculous. Bavaria. Ah. Ich bin der Elisabeth und mein Hörgerät ist leider daheim. Ich bin der Schorsbini und da bin ich daheim. Du Arschloch! Rechts und! Ich bin der Helmut und da war ich daheim. Was sag ich, sag an der Verwandtschaft nicht. Schleich di zu was Waagscheil. Ich bin der Baumberger und da bin ich scheinbar gar nicht daheim. Ein Geldscheißer. Ja, sag einmal, Grütze-Villand nochmal, hast du schon einmal in den 15 Jahren, die du bei mir bist, hast du schon einmal was richtig gemacht? Und jetzt schau, dass du rauskommst. Schau, dass du rauskommst, bevor ich dir ein paar schmier. Du bist doch sogar zu blöd, dass du Nudelsuppen warm machst. Ich bin der Joe und da bin ich daheim. Da bin ich dafroren. Nimmer aufgewacht. Ich bin der Hansi und da bin ich dafroren. Ich bin der Peppi und da bin ich daheim. Hast du gehört? Na, da hätt ich jetzt gern einen Kaufvertrag gesehen, die Reifen alle abgefahren sind. Das soll aber ja ein Plein, das viel schneller geht. So, jetzt schauen wir einmal. Ich bin der Schorsch und da bin ich daheim.